Ja, guten Tag miteinander, herzlich willkommen im Stream von Bockerholz. Ja, guten Tag miteinander, herzlich willkommen im Stream von Bockerholz. Ja. Jetzt, ja, was wir jetzt hier machen, halt sind halt die Felder noch fertig bearbeiten. Also abgeerntet sind sie ja. Hier. Müssen wir halt das noch die ganze Felder nochmals mal gucken. Ob die einen müssen wir noch pflügen dann noch, aber erstmal machen wir das Gras. Also das kann ja der Helfer machen hier. Also ein bisschen Heu machen hier. Hoffe nur, dass es nicht regnet in der nächsten Zeit. Ja, warten halt sonst. So, Silagebahn auch schon 42%. Ich war vorhin noch kurz drauf, darum ist es noch da draußen hier. Mal gucken. Hier. Dann nehmen wir halt den großen hier. Könnt ihr sonst noch einen größeren kaufen irgendwie? Mal gucken, ob wir die kleinen brauchen nachher. Schon. Brauchen wir nicht, glaube ich. Was jetzt? Nee, oder? Hallo? Schmiert mir das Spiel jetzt wieder ab? Oh Mensch. Jetzt ist wieder alles verstellt. Ist jetzt alles kaputt oder wie? So, das ist irgendwie sehr verrückt hier. Jedes Mal, wenn ich streame, ist hier was. Entweder das Mikrofon oder Gamepad hier. Jetzt, ja, jetzt. Schneller hier. Sollte ja. Das Gras abhauen kann ja eigentlich noch warten. Dass ich dort das Magazin mag. Nee, ist zu schwach. Ja. Ich glaube, weil es bergauf geht hier. Ja, ich glaube, ich brauche einen größeren und mehr Pfupf. Nach unten hier. Ja, muss gut auch was ändern hier. Hab da mal was umgestellt bei den Optionen, aber ich glaube, das war zu viel. Kann man das nicht hier einstellen, in dem Fall nicht. Ja. Ich habe bei der Lenkung vorhin was geändert, aber es ist im Fall zu stark geändert hier. Nee, das muss mir Pfupp fahren hier. Also miete mir halt einen, der ein bisschen mehr hat. Aber wie fährt jetzt der? 300. schon richtig. Hä? So langsam? Es geht. Geht so. Ich meine, das geht ja kaum aufwärts hier, macht ihr schon nicht mehr. Hier. Aber noch ein bisschen gehen hier nachher. Wo Kran hier stehen bleibt. Machen wir Stück für Stück hier. Ja, kann natürlich auch sein, weil ich den 4x4 Mod nicht drauf habe. Ist das wieder ändert, aber müsste ich den ganzen Stream nochmals ausmachen hier. Ja, genau, reißen wir die Straße auch noch auf. Ach. Da hat niemand gesehen. Hab gedacht, ich habe das richtig umgestellt, aber dem Fall doch nicht. Normal kommt man ja viel enger um die Kurve. Das habe ich irgendwie rausgenommen. Also die Prozente ein bisschen reduziert auf die Hälfte. Ich dachte, das ist die Geschwindigkeit halt. Aber ein bisschen alles runtergedreht und ja. Hallo. Ach, da war immer noch gut. Passt schon. Klar könnte ich durchziehen, aber ich mache jetzt auf Stück für Stück. Ja, so muss doch das gehen. Was fährt denn der so langsam hier? Hm. Also wenn ich den Tempomat einstelle, funktioniert. Hier gesehen vorhin. Ach, das kann auch wegen der Steuerung sein, wo ich hier in den Optionen umgestellt habe. Das kann natürlich sein. Weil wenn ich hier Tempomat drücke vorhin, habe ich den noch gedrückt, dann ging's. So, jetzt bitte diese Ecke noch hier. So noch rum hier. Ja, ist eh noch gemietet. Nee, stimmt gar nicht. Den habe ich gekauft. Was zusammen hier. Auseinander, so. Fahren wir da mit dem Tempomat. Wenn ich den Tempomat drücke, dann geht's auf jeden Fall. So. Ich nehme noch mal so ein Vorgewinde hier. Könnte das andere, das Wiesenfeld auch noch vergrößern, ne? Das wieder rückgängig machen hier. Dann mache ich die Pause kurz. Ja, siehst du, geht gar nichts mehr hier. Ah. Über hier. Was falsch eingestellt. Das machen wir halt hier einfach. Ab durch die Hecke. See. Lehnen hier, schön gemütlich. Bleibt noch ein kleiner Strich übrig. Toll. Fahren wir halt zurück, rückwärts, wenn es besser geht. Da ist doch ein Strich übrig. Ja? Ja, lass bitte das Haus noch stehen, gell? Nachdem mir das jetzt so. Halt ins Feld rein, aber ob der hat's nicht gesehen. Fahren wir mal das hier ringsum. Es hat da keine Narbe mehr, wo man das Land sieht. Nee, das muss es echt wieder ändern hier. Ist halt das Feld ein halber Meter größer. Hätte ich gescheiter nichts gemacht hier bei den Optionen. Na gut, man muss halt auch mal Sachen versuchen, halt probieren. Ist die Hauptstraße auf? Nee. Wie gesagt, das sind etwa drei, vier Felder, die ich zusammengeschlossen habe. Die Feldgrenzen sind hier halt nur mit so Pfüstchen versehen. Vielleicht sieht man mal noch eins. Mach jetzt. Den Spicker hier lasse ich jetzt so. Eigentlich bis im Fall da dabei ist. Wenn ihr euch fragt, wieso dass ich da nicht besser lenken kann, ist, ich habe bei den Optionen, Einstellungen, bei der Steuerung was umgestellt hier. Die bei Prozentzahl habe ich alles auf die Hälfte gesetzt. Wollte mal es versucht, was es genau ist, aber in dem Fall doch nichts gebracht. Hat sich eher nur verschlechtert, sagen wir es mal so. Ja, mit dem Gas geben, ja, das habe ich auch irgendwie geändert. Dann ja alles Englisch dort, dann habe ich ein bisschen Mühe. Und jetzt hier benutze ich halt ein Tempomat, die Saitek-Konsole und die Tastatur. Auch da die Auf- und Abbewegungen hier. Ach. Ups. Ach, mach dir den Zaun schon nicht kaputt, nur keine Angst. Sonst werde ich den wieder ersetzen. Keine Frage. Jetzt das irgendwo die Ecke. Ah, ich will nicht. Ja, das ist halt die Nachteil bei diesen großen Teilen, bis du die Ecke hier fertig hast oder die Kurven, oder wenn es halt eng ist hier. So. Klar, die Ränder könnte man auch, oder solche Ecken könnte auch mit einem kleineren machen. Ecke mache ich aber trotzdem noch hier. Ah, Schwein gehabt. So, drehen wir mal wieder eine Runde hier. Vielleicht sehe ich auch noch geradeaus. Könnte man gucken, wie viel das wir noch machen müssen. Hier fahre ich jetzt nochmals ringsum hier. Also eigentlich sollten hier eine Feldbegrenzung Pfüsschen sein, hier irgendwo, aber bin wahrscheinlich bei dem schon zu weit rein, was sehe ich die gar nicht mehr. Oder habe sie umgefahren oder gibt es nicht mehr. Hier irgendwo in die Wiese drin. Müsste ja jetzt ein Städtchen drin haben mit einem roten Punkt. Also, ja. Ja, weg hier. Psst. Sehe hier nichts. Büsschen habe ich auch nicht gesehen hier hinten. Ich weiß nicht, wo der nächste Pfosten ist. Hier unten echt noch irgendwo. Gestern waren sie noch da, jetzt sind sie wieder nicht mehr da. Hm. Ist das weiter unten? Nee. Weil hier hat es normalerweise so Pfüsschen drin, die das Land abstecken. Entweder hab ich die verfahren oder eingegraben, oder keine Ahnung. Gucken, einfach gucken, dass das Land nicht mehr größer wird. Gseh. Sie übrigens habe meinen Hof umbenannt auf Stream Farm oder Streamhof, ne, Stream Farm, glaube ich. Ja. Wieder zu früh gestoppt hier. Ah, genau, Stream Farm. Die Landgemeinde gemacht, ihr habt jetzt ein bisschen wenig Geld im Moment. Zieh jetzt das Ding nicht so um die Ecke, sonst ist alles, sind die Zinken krumm. Ein bisschen, ich glaube, ein bisschen Kurve hier macht, glaube, nichts. Solange es nicht um die Ecke ist. 90 Grad um die Ecke. Gerade runterziehen eigentlich jetzt hier. Er braucht noch mal was zu trinken. Früh, hä? Früh. Eine Stunde. Ja. Ah, hier, seht ihr? Ist gesehen hier. Per Zufall hier. So sie sehen, das sind die Grenzpfosten eigentlich von den Feldern. Bis nach hier hinten irgendwie wo. Ah, hier. Das ist die Breite von diesem kleinen Feld von der Feld 83. Was ist der obere Rand hier? Umpflügen kann man die nicht. Sorry. So, bin ich verdrückt. Ist nicht mehr viel. Das Ding ist ja auch richtig im Weg. Man kann ganz normal rüberfahren. Ja. Mann, ist es richtig schönes Wetter draußen. Ich hocke hier drin am Streamen. Ha. Gut, jetzt habe ich noch Zeit. Also jetzt bis Ende nächste Woche habe ich Zeit. Und nachher fange ich meinen neuen Job an. Habe ich gestern schon erzählt. Aber ich nehme jetzt noch einmal eine Woche mehr Ferien. Dass ich mich auch richtig vorbereiten kann. Was Streams auch machen kann. Und nachher muss ich halt den Koch gleich arbeite dann nur 55%. Im Winter, im Frühling vielleicht ein bisschen mehr. Mal gucken, wie ich das mit dem Stream mache. Ob ich nachmittags dann halt eher streame oder halt abends irgendwie so von 18 Uhr bis irgendwie 22 Uhr oder so, je nachdem. Aber Pfanne, krass. Ach, das ist nur ein Ach so, jetzt, ach. Das ist noch das Vorgewinde hier. Ah, am Abend sieht man halt nicht viel. Nachts. Okay. Gegangen, hä? Hatte ich gar nicht mehr auf dem Schirm, dieser kleine Baum hier. Ja, einfach nice, zweimal runter und dann fertig hier. Ich denke, einmal rauf und einmal runter. Also sollten ja wir fertig sein. Wieso drücke ich da immer zu früh ab? Ja, da haben wir auch noch. Weil würde ja nicht so einen Riesenkreis machen. Nein, zusammenlegen. Ah, das ist nicht mehr viel hier hinten. Wenn wir hier fertig sind, beende ich das Spiel kurz und dann stelle ich da das Steuerzeug noch um hier. Also wieder in Original Einstellungen. Bei Vollgas kann ich im Moment nur mit Tempomat geben. Also mit dem Tastendruck halt. Ach ja, wenn es euch gefällt, könnt ihr ja ein Däumchen da lassen, wenn ihr das wollt. Ah ja, was ist so los? Verwechsel immer E und 3. Das hat mir doch da vorne noch irgendwo ein bisschen was so gemeint. War ist das schon alles hier? Fertig? Geht das? Ging das? Ach ja, hier. Okay. Zeigen. Das habe ich jetzt alles jetzt gemacht hier. Ach ja, der Streifen hier noch. Beim Bäumchen. Ach, das lassen wir hier. Ups. Och. Na komm, lass mir das jetzt hier. So, Feierabend. Also der Stream geht schon noch weiter. Hab ich das hier fertig gemacht jetzt heute? Noch schnell. Innerhalb, ja, 90 Minuten etwa, so plus minus. Ja, alles gut. Der Johnny hier, der ist ja in Miete und den behalten wir jetzt im Moment halt einfach. Diese Ruhe. Oh, ich bin völlig fertig. Ah. Oh. Da muss ich mich mal kurz ausstrecken hier. So, jetzt gehen wir schlafen hier. Also, ja. Ja. So, ihr müsst jetzt schlafen, Schnauze hier. Ah, hier ist meine Hütte. Ja, das machen wir dann eine Stückweise hier. Parkplätze und so, je nachdem, mal gucken. Könnten wir eigentlich die Zeit einfach ein bisschen schneller laufen lassen. Die Zeit mache ich ein bisschen Pause. Lassen die Zeit ein bisschen schneller laufen. Aber nicht so, dass es zu schnell hell wird. Ja. Lass es mal so durchlaufen. Ich mute mich mal. Ich habe da letztens was eingerichtet, aber irgendwo das nicht. Ja. Nee. Ah, jetzt habe ich es gefunden hier. Ja, ist halt von der Farbe her, ist halt jetzt Abend und jetzt ist halt ein bisschen grau, aber nichts. Also bis nachher. So, ich bin wieder da. Kaffee habe ich hier. Besser auf dem Papier. Ja. So. Ja, sind wir wieder. Da bin ich wieder. Euch. Morgenstund hat Brot im Mund. Oh, schon fertig hier. Ja, das bisschen, das macht nichts hier. Bisschen Schnauze hier. Ah, hier sieht man die Füßchen hier so. Hier eins und hier hinten. Ja, runterpflügen kann man die nicht. Wir müssen überall ein bisschen düngen hier, hä? So wie es aussieht. Oh, Stickstoff. Ja, Stickstoff brauchen wir hier viel. Hä? Also das ist Gülle oder Kunstdünger oder Mist. Haben wir überhaupt so viel Mist? Mist. Achtung. 22. Müssen wir alles machen bei diesem Feld. Ja. Kalken könnten wir eigentlich trotzdem noch. Geht nichts. Ja, der macht den, okay. Frischgras. Ein bisschen hat es hier noch. Traktor hier. Stimmt, wollte das ja ändern hier. Komm, jetzt muss ich den mal wegstellen. Den Kranz hier drin, oder was? Der Wohnung. Liegt was rum. 66.000. Das reicht ja nirgends hin. Okay. So, jetzt ist das richtige Gas. Hier brauchen wir nicht. Sollte eigentlich reichen, da bis bisschen hier. Komm jetzt. Hey Leute, ich stelle hier kurz um, weil ich kann so nicht arbeiten. Das ist ein bisschen mühsam so. Ich muss halt das Spiel kurz beenden, dann starte ich den Stream, lasse ich laufen. Jetzt gehe ich mal dann noch in OBS rein, gucken, ob ich da noch was reinschreiben kann. Kann ja das Mikrofon anlassen, sonst. Also ich beende jetzt das Ding mal kurz. Ich lasse den Stream laufen. Das Mikrofon lasse ich auch laufen. Hier kann man ja Optionen ja nichts ändern. Hier steht ja nichts mit Optionen, oder? Hey, das windet draußen wieder heute. Jetzt, also jetzt im Moment. So, Optionen. Kann sein, dass sie das auch noch sieht. Ich weiß es nicht. Nee, das war's nicht. Das da, ja genau hier. Servus Timo C. Ja, hallo. Ich muss da auf den Optionen. Der Stream läuft noch, wie du siehst. Musste ich was umstellen, weil ich habe heute Morgen was umgestellt und ich konnte nicht richtig um die Kurve fahren. Allerdings habe ich das jetzt ziemlich spät gemacht. So, jetzt eigentlich hier. Okay, Stream Farm. Kann ich das eigentlich wieder rausnehmen hier? So. Ich hoffe, dir geht's gut, Timo. Hast einen schönen Nachmittag gehabt. Hoffe ich doch. Liebe Leute, seid mir nicht böse, wenn ich euch halt erst verspätet sehe, weil ich gucke nicht immer auf den, sagt man, auf den rechten Bildschirm. So, sollte eigentlich das alles wieder funktionieren, hoffentlich. Ja. Oh, ist das wieder herrlich. Sagt eben, das Spiel ist beendet, wenn ich das auf ausmache. Darum habe ich das Stream läuft noch reingeschrieben. Ah, mach ich das wieder. Kann man wieder schön um die Kurve fahren so. Okay, kein Gas heute. Doch. Ja, genau. Hier ist meine Figur, so sehe ich hier aus dem Spiel. Graue Haare, Latzhose und Mütze auf dem Kopf. Was sollte ich jetzt machen noch? Ja, düngen. Ja, gilt jetzt auch nicht viel mehr. Ne? Sonst noch Gülle ankaufen habe ich ja auch nicht. Ach ja, ich wollte ja nach den Tieren nochmals noch gucken. Das stimmt. Wir hatten den wieder hingestellt hier. Witz, nee. Beiseite. Mann, diese blöde Fliege hier. Die plagt mich richtig heute wieder. Rein da. Nichts mehr drin, nichts mehr rein. Nichts mehr drin, tatsächlich nichts mehr drin. Balance mal endlich reif hier. Nee. Passt. Passt. Ja, jetzt müssen die halt noch ein bisschen Gras fressen, die Kühe. Heu. Letzten Tag, denke ich, sollten die eigentlich reif sein. So. Reinschmeißen hier. Ist schon wieder voll. Gut. Ja, ist wieder voll. Oh. Hat aber nicht viel Platz hier, sind das 80.000 Liter schlussendlich. Ist aber nicht viel. Ja, düngen müssen wir so oder so. Gott, stehen die Leute hier. Mist, habe ich ja auch nicht viel mehr. Oh, jetzt steht der wieder am Weg hier. Und mir am Weg stehen. Fangen wir zuinnerst an, glaube ich, ist am besten hier. Aber eine BGA gibt es hier gar nicht. Also ich habe fast keine gefunden. Eine Idee. Oh, stopp, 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 stopp. Das ist dieser Stickstoffgehalt. Da sieht man noch, wie es sich ändert. Stein, halt, halt, halt. Ja. Man sieht schon hier, wenn man hier ein bisschen guckt, hier, dass da was drauf ist. Sie ist Felder angedüngt, nicht düngt. Nein! Da kann ich wieder. Schön knapp an der Hütte vorbei, dass es schön reinzieht durch die Fenster. Natürlich. Ist weg hier. So, hallo lieber Zuschauer, guten Tag. Nein. Ah. Leute, ich muss mal aufstehen, nur kurz. Ah, muss man da durch? Ich muss mich da unbedingt mal durchstrecken. Aufstehen. Oh, ich bin schon länger auf dem Stuhl. Seit Stunden schon. Auch seit morgens eigentlich. Ja, lasst doch ein Däumchen da, wenn es euch gefällt. Also, wie gesagt, das ist halt meistens spontan, wenn ich da Werbung mache, vielleicht mache ich auch schon einen Tag vorher, halt einen halben Tag vorher halt. Bei mir ist halt alles ein bisschen kurzfristig hier, so halt mir halt spontan halt, läuft der Stream oder nicht. Jetzt habe ich ja schließlich auch Zeit, 14 Tage. Halt da ab und zu mal Zwischensnack, weil ich bin zuckerkrank, also ich bin Diabetiker. Und hier muss man halt viel im Kopf schaffen halt, irgendwie, das merke ich auch, dass der Blutzucker ein bisschen runtergeht. Es ist nicht so extrem eben bei Arbeit. Aber trotzdem gibt mir noch ein. Ja, so ein Schokoriegel, Vollkorn Dingsbums ein hier. Fein. Ich weiß ja nicht, ob ihr den Spielton hört. Was will ich das sagen? Bei mir ist es aktiv hier. Ich habe zwar keine Ausschläge. Kann ich beides miteinander machen, ja. Draußen hier. Oh. Sich manchmal so verschätzt, so um die Kurve. Oh nein, jetzt sind die Stangen alle wieder krumm nachher. Komm. I. Wie? Ja. Geht doch. Ja, zusammenfalten hier schön. Viel Spaß hier draußen sitzen, wenn es hier so stinkt. Ja, ich mache halt ab und zu mal hinten, mal wieder vorne. Hier. Ich will ja schon, dass die Ränder auch schön sind. Da lassen wir die Pflöcke raus hier. Okay. Ja, genau, die Hälfte in die Büsche rein, genau. Also die Kollision der manche irgendwie wieder nicht. Komisch. Ja, hätte man es näher ran hier. Das hätte ich schon ein bisschen genau machen hier. So lala. Wenn schon, denn schon. Machen wir das ordentlich. Ja, wenn es halt ein bisschen übrig hat hier auf der anderen Seite, spielt es nicht so. Riecht ihr das? Nicht das fein riecht. Garten rein, sorry, gell. Die Hecke ist uns jetzt kaputt. Ab durch die Hecke. Ja, ich das da unten nicht fertig machen, hier, wenn wir schon da sind. Viel ist es auch nicht mehr. Unten lassen sonst. Gestern habe ich auch so einen gesehen. Das war kein Joe's Güllenfass, das Gott, das ist das Garant, glaube ich. Das war ein dunkelgrünes halt. War vorne dran vom Traktor ein Fendt 724, kann das sein? Sorry, Nachbar. Ach nee, leer. Oh, ich hab's gar nicht gemacht. Ist mir auch schon passiert. Mit dem Drescher zum Beispiel war er voll, ich fahre einfach ringsum und hab's gar nicht gecheckt, wieso das hier so schneller läuft. Lauter Quatschen manchmal. Wie viele haben wir noch? Ja, sonst halt haben wir noch Mist, sonst noch. Musst du deine Hecke so weit nach vorne bauen? Kannst du es nicht noch ein bisschen zurücknehmen hier? Diese halbe Traktorlänge etwa. Ja. Da reiße ich dein Haus ab und dann mache ich ein größeres Land hier. So. Ach, die Tür mal zumachen hier. Steht. Nee, ich drücke den falschen Knopf. Es geht wieder ab hier. Ih, stopp. Also wenn es so ausgegraut ist hier, hinten beim anderen kleinen Feld, ist habe ich keine Bodeninformation, das brauchen wir auch nicht. Feld eigentlich. Außer es kann sein, weil es nicht gepflügt ist, kann auch sein. Aber wir haben keine Bodenproben von diesem Boden. Doch jetzt. Habe ich gekauft. Bis seit 2 Tagen die Fenster zu lassen. Noch eine Fuhre und dann das war's dann nicht. Wir haben ja noch nichts sonst. Das was bringt. Nee, wieso? Ach, schon wieder her, was? Schon wieder leer? Kann nicht sein. Ja, nee. Komm, machen wir's Mittwoch. Eigentlich wollte ich ja noch mit Gras abschneiden, also heuen, aber das schaffe ich heute nicht mehr. Eine Tankfüllung, das war's dann. Ich rausgekommen. Jetzt die Hälfte Ringelung. Ja, stopp. So. Tag ist erst angebrochen hier. Ja, wenn ich die Einstellung gelassen hätte, Steuerung und so, dann wären wir ein bisschen schneller fertig gewesen. Denke ich jetzt mal. Ja, passt. Nee. Das alles auf die Knöpfe gespeichert. Okay. Ja, das war's mit Gülle. Jetzt müssen wir noch ein bisschen drüber haben. Darauf kommen. Und mir und Note. Blättern wir halt jetzt ein bisschen Mist hin hier. Nee, halt, stopp. Also das Dunkle hier ist der Gülle. Aber das zählt ja auch als Gülle. Ist ja auch die. Hin, also wo ich allein gezockt habe, also nicht gestreamt habe, ich noch einen kleinen Anhänger, also nicht so großen. Das war's eine Ewigkeit. Musste ich dahin herfahren, habe ich den gekauft. Noch ein Strich hier. Hallo Zuschauer, willkommen im Stream von Bockenholz. Okay. Hätte einfach doch zweimal gedingt unterwegs. Jetzt nicht hier. Ja, so viel Mist habe ich auch wieder nicht hier. Machen wir den Rest erstmal fertig, können wir immer nochmals durchfahren mit Mist. Wenn das so schön abdeckt hier. Teile mir halt den Rest der Mist auch noch hier. Wofür reicht das? Sonst. Hi. Du, ich verstehe deine Sprache, ich verstehe kein Französisch. I speak not France. French. Jokes de Simulation de Homes et des. Ich kann das leider nicht entziffern, was das heißen soll. Tut mir leid, dann müsstest du vielleicht via Übersetzer oder wie heißt das? Google Übersetzer einschreiben, dass ich das auch verstehe. Translate, sonst Translate übersetzen. Das reicht gar nicht. Das ist Nee, das reicht nichts mehr. Das wohin? So. Auch leer. Dünger für Düse. Das ist noch schön. Kann er sie wieder mähen. Straße raus. Nee, in den Garten rein. Früh weg, irgendwie gehe ich zu früh weg. Ja, und noch über den Weg rein, genau. Das Unkraut wieder ein bisschen schneller. Also ich habe jetzt das zweimal gedüngt, ihr habt ja gesehen mit der Gülle. Da war es also orange geworden. Jetzt gehe ich ja gleichzeitig noch mit dem Mist drüber. Und dann ist es hier schön hellgrün. Da kann auch sein, dass wir die Zeit ein bisschen schneller laufen. Das kann auch sein. Das hatte ich vorher, glaube ich, nicht. Ich weiß es nicht mehr. Aber desto hellgrüner, desto besser. Es kann sogar, wenn es ganz gut ist, bis ins Blaue reingehen. Ach, ich denke, wir haben nachher etwa 120-prozentiger Ertrag oder so. Gesät ist. Gewachsen ist, kann man das ein bisschen rausgucken dann. Ja, hier in die Mitte gehe ich auch nochmals durch. Ja. Jetzt mache ich halt die F12, weil jetzt habe ich kein Mist mehr. Ich weiß auch nicht, wo man Mist kaufen kann. Ich müsste jetzt mal gucken. Mist kaufen. Das Mist haben wir ja keine mehr. Gülle haben wir wieder 6000 Liter. Das war 7000 Liter, aber das ist zu wenig. Nee. Kann man nirgends ankaufen. Ne? Nee. Ich glaube, Market echt. Oder? Wie geht denn das? Wie geht denn das in den Silo rein oder wie? Sind das Rundballen? So, holt das eigentlich in den Anhänger rein. So viel brauche ich auch wieder nicht hier. Das ist hier gemeint. Gucken, vielleicht ist es dann irgendwie im Ding im Silo drin. Das sehen wir dann. Ja, wenn euch der Stream gefällt, könnt ihr ja ein Däumchen da lassen. Das Däumchen ist ein Däumchen. Nee, hat nicht geklappt. Hey, ich dachte, es sei Mist drin hier. Was ist im Job oben irgendwie? Irgendwo. Keine Ahnung. Keine Ahnung, dann machen wir es halt. Ja, Dings, wie heißt das? Ja, Konsole. So. Dachte, das wäre ein Misthaufen drin, ne? Das war ein Misthaufen drin. Wenn Schuh, wir haben jetzt nicht mehr im Fuß vorhin. Okay, hat sich sehr erledigt hier, hä? Ja, es verschwindet sicher beim nächsten Mal. Ist ja auch nicht so schlimm. Nee, geht nicht, nee. Aber im dunkleren Teil hier oben soll es eigentlich wieder gehen, glaub ich. Ja, das sehen wir dann. Nee. Geht nicht. Muss ich noch ein paar Minuten warten? Ist deswegen echt ist gegangen. Alles in die Baustelle rein, ganz genau. Ein anderer ins Gesicht rein. Ja, das passt schon. Muss ja so sein. Diese 5000 Liter reichen nirgends hin. Habt ihr nichts gesehen, hä? Bescheißlich. Ach, das ist dein Name. Sorry. Simulation, die Holmes. Hi. Ach, du hast mir da was geschrieben. Erst jetzt richtig gecheckt. Sorry. Tut mir leid. Ich kann leider kein Französisch, ne, nur French. Ich komme von der Nordschweiz, ich bin kein Westschweizer. Und vielleicht machen wir das noch Saatbeet. Wir können vielleicht gerade direkt mit dem Sämaschine rüber. Also den Aufwand mache ich jetzt nicht mehr mit dem Saatbeet. So, das war's, glaube ich, oder? Ein Feld. Ja, stimmt, ja, da oben. Ich glaub, das muss noch gepflügt werden, glaube ich sogar. So, meine lieben Kühe, jetzt dürft ihr wieder Mist machen. Ups. Sollen wir Gras ansehen? Stroh. Lass dir reinkommen. Gibt ja auch Stroh. Testweise hier. Okay. So verwirrend hier irgendwie. Ich weiß hier der Helfer machen. Ich will auch etwas machen hier. Kann ich nämlich noch schnell aufs Klo gehen, könnte mit dem mitfahren hier. Ja, dass er das einen Spickel nachher offen lässt, das ist ganz klar bei dem. Der fährt ja nicht um Kurven rum. Der normale Helfer, außer der Curseplay Helfer, der schon. Ist ja auch vorgewendet, also kann man ja also einstellen. Und hier, der fährt jetzt halt einfach geradeaus. Wenn halt ein Spickel übrig bleibt, macht mir das am Schluss dann noch. Der zieht halt einfach geradeaus. So, jetzt könnt ihr mit dem ein bisschen mitfahren. Dann gehe ich in dieser Zeit mal aufs Klo, hier so oder so. Ich mute mich, hä? So, ich bin wieder da. La la la. La la la. Also ich mag jetzt im Moment nicht fahren. Ich habe jetzt lang genug hier rumgezwirbelt. Was machst du? Wieso fährst du hier alles zurück? Was fährt jetzt der alles zurück hier? Papa muss alles immer selber machen. Nee. Alles hier. Spielertrag. Das sind zwei, drei Stängel, die mehr sind. Zwei, drei Ähren mehr. Das kann der Helfer halt nicht. Sowas. Das ist halt ein bisschen. Nachricht gucke ich nachher gleich nicht, darf ich die Strecke fertig gemacht habe. Schreiben noch kurz. Kleinen Moment. Aber kann ich den Quad wiederholen? Endlich. Das warte schon lange. Ich mute mich kurz. Da, wieder da. Weiter geht's. Das Folgewand mache ich am Schluss dann. So, heute, so ich streame jetzt hier seit 3 Stunden oder noch länger, keine Ahnung, weiß doch nicht mehr. Hab's nicht mehr so richtig auf dem Schirm. Danach, heute ist dann fertig, Alice gezockt. Spiele ich noch was anderes. Aber Alice ist dann für heute fertig. Dann ja morgen wieder, aber morgen vielleicht, denke ich mal, mit dem Kollegen. Auf einer italienischen Map. Hat er mir gerade vorgeschlagen. Aber für heute bin ich durch. Alles zocken. Guck mir vielleicht noch andere Let's Plays an. Farming Simulator. Ja, habe ja gestern schon recht lange gezockt. Er hat sich aber auch rendiert, finde ich, gestern Abend. Ich habe ja in dieser Zeit wieder 3 Kaffee getrunken. Ist war ich fertig, ob um 12:30 oder so. Ja, übrigens, ich suche mal Mitarbeiter hier. Kann ich da alles alleine machen? Die Helfer sind ein bisschen doof. Braucht da mal einen Helfer oder so. Das nachher noch walzen. Oh Gott, nein, danke. Ah gut, es geht eigentlich auch ruckzuck. Die können wir ja, zum Beispiel die ganz große Walze können wir das uns mieten. Dann haben wir noch den John Deere gemietet und dann können wir das mit dem ziehen. Bin ich so nicht sicher, ob der das mag, die große Walze. Ja, gut, so plus minus, ja. Schon mehr oder weniger gut. Ich habe schon mal, ich sag's halt immer wieder, ja, dass andere Leute auch hören. Es ist halt bei mir, wenn ich jetzt hier alleine spiele, auch wenn ich privat zocke, privat höre ich halt natürlich noch Musik mit dem Kopfhörer, das ist ganz klar. Aber jetzt kann ich keine Musik laufen lassen, weil die Musik hier nicht, wie sagt man, weil die ja geschützt ist, ich kann ja nicht einfach nur irgendwie Popmusik laufen lassen oder die Musik, die ich am liebsten höre, wenn ich hier am Zocken bin. Oder dann müsst ihr halt selbst irgendwie ein bisschen nebenbei Musik hören. Ja. Da wollte ich noch was anderes sagen, jetzt habe ich es mir entfallen. Ach ja, eigentlich wollte ich das fertig reden, dass es halt ziemlich ruhig ist bei mir hier. Weil wenn niemand schreibt oder so, dann kann ich auch keine Antwort geben oder quatschen ab und zu mal ein bisschen hier so. Oder wenn dann noch Zuschauer da sind, sage ich halt auch nicht viel. Gucke meistens hier in den Bildschirm rein und in den Stream-Chat, also auch von YouTube hier gucke ich halt auch ab und zu mal rein, aber nicht oft. Sonst bin ich da immer hin und her switchen mit dem Kopf. Ich will ja mal mich hier auf die Felder konzentrieren. Darum kann es auch sein, dass ich euch vielleicht erst verspätet sehe. Wenn ihr mitspielen wollt, könnt ihr auch gerne. Wenn ihr halt auch mit dabei seid im Streamen hier. Besten wäre es vielleicht, mit mir zusammenarbeiten statt den Hof, weil kann ja sein, dass ich dann mal keinen Bock habe zu zocken. Da müsste ich 2, 3 Wochen warten, das bringt es auch nicht. Meine, eben wie gesagt, jetzt habe ich noch Zeit zum bisschen Streamen hier mit euch. Und ab übernächste Woche, ich habe es ja gestern schon am Abend angekündigt, eigentlich nächste Woche, aber ich habe jetzt noch eine Woche mehr Urlaub genommen, dass ich frisch, fröhlich in 2 Wochen meinen neuen Job anfangen kann. Das ist 50%. Echt nice. Und ich arbeite da mit Pflanzen, also ich habe als Lehre, also in Real Life, Lehre habe ich die Ausbildung, habe ich Forstwart gelernt, Forstarbeiter. Habe halt nur eine Anlehre gemacht. Ist egal. Darum kenne ich auch die Bäume ein bisschen. Und das ist ja vom Vorteil, wenn man die Bäume ein bisschen kennt. Ja, es sind halt nicht nur Bäume, halt auch Büsche und andere Pflanzen halt. Also ja, andere Pflanzen halt. Europäische Pflanzen, denke ich jetzt mal. Ja, viele verschiedene. Büsche, Rosen, Bäume, Baumschule, Containerpflanzen, solche Sachen. Wenn ich vielleicht zu undeutlich spreche, manchmal ein bisschen murmle, dann schreibt's doch ins Kommentar ein: Hey, sorry, you, okay, du nuschelst ein bisschen, könntest ein bisschen deutlicher reden, zum Beispiel sowas reinschreiben. Das vergeht irgendwie manchmal, ich hier Mikrofon vor dem Mund und ja, dann tusche ich halt manchmal irgendwie. Kann sein, dass ich halt manchmal ein bisschen undeutlich rede. Weil vor Jahren hatte ich einen Hirnschlag. Da musste ich wieder, ja, furchtbar, ich musste wieder neu anfangen, lesen, schreiben, rechnen. Ich kam mir vor wie in der ersten Klasse. Noch schlimmer. Oder Kohldampf. Kaffee alleine ernährt ja nicht. Jetzt noch da hinten. Und Kopf vorne auch. Ja, genau, vorne auch noch. Und dann noch Walzen, aber ich weiß nicht, ob ich das jetzt heute noch mache. Können wir auch sonst offscreen machen. Oder der Helfer. Aber der Hälfte spackt ja meistens nur rum. Denkt, ihr habt ausgeschlafen gestern, also meine heute Morgen. War ja bis 12:30 oder so habe ich ja gestern gestreamt. Also von 21 Uhr, so lange war es ja auch wieder nicht. Was denkt ihr, wie lange habe ich gepennt? Also allzu lange auch nicht. Aber bis 8 Uhr morgens, ja, 8:30 vielleicht gepennt. Aber bin so vielleicht, wenn ich ins Bett. Ja gut, ziemlich früh am Morgen. Also bei mir ist es noch jetzt 2:30 ist es bei mir noch geworden. Hab noch Filme geguckt. Serien, die ich verpasst habe. Hey. Right hier. Riesensämaschine. Ja, es gibt ja noch größere. Fertig so langsam. Den lasse ich jetzt hier. Mal sehen, mal spielen. Passt schon. Ja, fünf so irgendwie. Ja, das. Der erste, der Raps, der Hafer. Okay. Das perfekt. Start, ich bin nie was genau wenn. Ist blau Wahrzeichen. Ah, nicht. Okay. Hab ich nicht. Gibt es nicht. Da hinten hat sie auch noch. Oh. Nee, nicht so schnell bitte. Schneller. Ja, durch die Wohnung durch. Erklärt euch noch. Zählt halt das erstmal gerade auf hier. Ah, in die Hecke rein ein bisschen hier. So. Zählen wir die Straße gleich mit an. Da muss ich gleich nochmals nach hinten. Aber ganz knapp, ey. Ja, also Walzen mache ich nicht. Also das mit dem Heu, im Gras sammeln oder ernten, machen wir das nächste Mal. Und jetzt bin ich langsam durch hier. Gestern war es ja, glaube auch etwa 4 oder 5 Stunden und heute 4 Stunden. Jetzt haben wir das ganze Feld ja jetzt geruppert und dann, wie sagt man, gemistet und vergült. Also wir haben, sagt man, Dünger ausgebracht mit Mist und Gülle. Ah, jetzt bin ich schon ein bisschen fertig. Ja, alles angesät. Boah. Oh. Ich war jetzt mit Düngen, mit, wie sagt man, mit Runtergruppern und Ansehen. Jetzt sind 4, 5 Stunden. Wow. Das seit über 4 Stunden. Schön eigentlich. Außer hier halt, aber wegen dem Haushalt. Ja, hier ist auch die Wiese, die 27 müssen wir dann auch, glaub, noch pflügen. Ja, genau. Gekauft hier. Ja, gekauft hier. Das machen wir dann also beim nächsten Mal. Also heute nicht mehr. Also morgen streame ich ganz sicher nicht, denke ich mal am Donnerstag. Vielleicht. Ich weiß nicht, mittags denke ich jetzt mal weniger, abends mal gucken. Ich weiß es nicht ganz genau, ob jetzt der Kollege am Abend zocken will oder am Nachmittag, das weiß ich nicht. Oder erst nächste Woche, geht auch noch. Und falls man sich nicht mehr sieht oder hört, dann am, wie sagt man, Donnerstagabend. So. Waschen und dann beende ich den Stream hier. Nicht runterfliegen hier. Wenn es euch gefallen hat, könnt ihr ein Däumchen da lassen, wenn ihr wollt. Müsst ihr wissen. Alles freiwillig. Nächstes Mal kaufen wir auch ein paar mehr Kühe mehr. Das sind noch 10 Stück, die ich hier habe. Eigentlich nicht 60 Stück. Noch mehr. Noch weniger. Keine Ahnung. Nicht so wahnsinnig viel was geguckt. Bitte Tier. Aber ging es ja fast nicht, ja, beim Lenken. So alles, ja, da hab's ja geguckt. Konnte der Guck mitgucken, wo ich das umgestellt habe. Dass es wieder normal ist. So, machen wir Feierabend für heute. Heute Morgen. So. Ja, das war's mit diesem Stream für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ja, wir haben jetzt halt nur das eine hier gemacht, aber das reicht jetzt auch. Kam halt nicht dazu. Klar, hätte den Helfer machen lassen können, aber immer das ganze Herfahren, Tourerei hier. Warte, machen wir das Feld ganz fertig. X-mal wo anfangen und wieder stehen bleiben. Halt dann das eine Zeug gedauert hier, bis alles fertig ist. Klar, wenn es der, ich das nicht umgestellt hätte heute Morgen, wären wir auch viel schneller fertig geworden. Das hat sich alles so verlangsamt. Dachte ich nicht, dass das so extrem ist. Ja, in dem Fall, ich wünsche euch auf jeden Fall einen schönen Abend. Macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Euer Brockenholz. Tschüss.